Es ist wieder soweit. Die Bäume verlieren ihre Blätter, die Tage werden schneller kürzer. Dann wird es für uns Zeit, Richtung Spanien zu starten. Und da möchte ich in diesem Video berichten über unsere ersten Etappen. Herzlich willkommen dazu. Am ersten Tag kommen wir meistens etwas später los, das heißt, es wird meistens 11 Uhr, bis wir dann starten. Das hängt ein bisschen damit zusammen, dass wir im Haus noch einige Dinge erledigen müssen. Wir stellen das Wasser ab, die Heizung wird runter reguliert auf 15 Grad Maximum. Dann ziehen wir alle Stecker von Elektrogeräten raus und kontrollieren noch alle Räume, ob alles so ist, wie es sein soll. Am Tag vorher hatten wir schon im Mobil alles geprüft und getestet, besonders Heizung, Wasserpumpe, alle technischen Dinge, damit man alles in Ordnung hat, wenn man startet, dass dann nicht gleich irgendwas da passiert. Dürfte ja bei so einem neuen Mobil auch nicht passieren. Wir haben Dienstag, den 31. Oktober und wir starten ohne Auto und ohne Anhänger. Ganz einfach, weil wir ein bisschen flexibler sein wollen und neue Plätze auch anfahren wollen. Wir werden bis April des nächsten Jahres in Spanien bleiben und dann nicht natürlich nur auf einem Platz sein, sondern verschiedene Plätze anfahren. Bei unserem neuen Mobil muss ich ja auch AdBlue tanken. Der tankt fast 35 Liter und damit komme ich 4.500 bis 5.000 Kilometer etwa hin. Der Dieselverbrauch von unserem Mobil hat sich so eingependelt zwischen 13,5 und 13,8 Liter auf 100 Kilometer. Da sieht man schon, wie dreckig der Fußboden ist. Komm bloß gleich mit deinen Schuhen durch. Der Dieseltank fasst so ca. 180 Liter und damit kann ich dann so mindestens 1000 Kilometer fahren. Unsere erste Etappe ist ca. 430 Kilometer lang. Wir fahren nach Mendig und da zum Stellplatz Vulkanmuseum. Ich habe ja über diesen Platz schon mehrfach berichtet, deshalb berichte ich nicht so ausgiebig. Vielleicht noch der Hinweis, ganz in der Nähe ist das Brauhaus und dort kann man gut essen und was trinken. Es ist später Nachmittag, ich schätze so 17 Uhr kommen wir hier an. Wir versuchen immer noch bei Tageslicht den Platz zu erreichen. Hier kennen wir uns nun aus, aber wenn man einen Platz hat, wo man noch nie gewesen ist, ist es immer angenehmer, wenn man bei Tageslicht ankommt. Das vielleicht gleich vorweg, hier dürfen keine Wohnwagen stehen, ist jedenfalls beschildert so. Ansonsten ist der Platz geeignet auch für Gespanne, das heißt, wer mit Anhänger kommt, hat hier auch noch ausreichend Platz. Der Platz ist häufig gut besucht. Es gibt eine End- und Versorgung und es gibt auch Strom auf diesem Platz. Die Platzgebühr beträgt 5 Euro, Strom geht nach Verbrauch. Die Platzgebühr muss an einem Parkautomaten bezahlt werden. Der Stellplatz ist auch deshalb gut besucht, weil wir einen Feiertag haben. Und zwar der 1. November ist Allerheiligen in einigen Bundesländern, also Feiertag. Und da haben einige ein langes Wochenende gemacht. Und deshalb stehen hier auch noch einige mehr vielleicht als sonst üblich. Für uns ging es dann am nächsten Morgen weiter und zwar nicht wie wir sonst meistens gefahren sind über Luxemburg, sondern wir fahren weiter Richtung Süden, Richtung Offenburg, Freiburg, dann Mulhausen rüber nach Frankreich. Aber vorher machen wir eine Station auf einem Stellplatz in der Nähe von Offenburg. Wir wollen noch zum Fahrradhändler RSM und unsere E-Bikes tauschen, aber da zeigen wir gleich noch mal ein paar Bilder. Wir haben uns für die Übernachtung einen Stellplatz in Renchen, Ulm-Renchen, das ist Höhe Straßburg, nicht weit entfernt von der A5, ausgesucht. Dort fahren wir jetzt hin. Wir kennen den Stellplatz nicht, auch für uns ist dieser Platz neu. Wir suchen uns ja immer mal neue Plätze und deshalb fahren wir jetzt hier hin. Hier auf der linken Seite ist jetzt die Zufahrt. Besser wäre gewesen, wir wären von der anderen Seite gekommen, wäre die Straße etwas breiter und angenehmer zum Fahren gewesen. Aber auch so sind wir hingekommen. So, wir sehen jetzt hier rechts die einzelnen Plätze. Vor uns sehen wir jetzt ein Gebäude, das ist eine Obsterfassungsanlage, was auch immer das ist.
Es handelt sich um einen kostenpflichtigen Stellplatz. Er kostet 10 Euro pro Übernachtung. Er hat insgesamt 12 Plätze und es können Wohnmobile stehen dort bis zu einer Länge von 10 Metern. Es gibt hier zwei verschiedene Bereiche, wo man stehen kann. Einmal gibt es Plätze, die sind getrennt durch kleine Hecken, und dann gibt es Plätze, die sind auf Asphalt, die haben keine Trennung, und dort sieht man nur die Markierung auf dem Asphalt und weiß damit, wo man stehen darf. Es gibt eine End- und Versorgung mit einem Bodeneinlass. Dort darf man auch seine Kassette ausschütten, und Frischwasser gibt es auch. Das muss dann allerdings gemünzt werden. Die Platzgebühr zahlt man am Parkautomaten. Da gibt es einmal die Möglichkeit, über eine App das Ganze zu erledigen, oder man zahlt mit Hartgeld hier und Münzen hier am Automaten. So haben wir es gemacht. Stromsäulen gibt es auch. Eine Kilowattstunde kostet 1 Euro. Im überdachten Bereich des Gebäudes findet man Informationsmaterial. Dort gibt es einen Aushang und dort gibt es auch Prospektmaterial. Kostenloses WLAN gibt es auch. Habe es allerdings nicht genutzt, weiß nicht, ob es einwandfrei funktioniert. Der Platz, der liegt fast direkt im Ort, so dass man zu Fuß ganz schnell alles hier erreichen kann. Rentchen ist eine kleine, überschaubare Stadt mit einigen gastronomischen Betrieben. Es gibt ein Brauhaus. Natürlich kann man von hier aus auch zu Radtouren starten oder zu Wanderungen. Das ist alles von hier aus möglich. Wenn etwas weiter geht, dann findet man auch einen Bäcker, sodass man sich frisches Brot oder Brötchen dort auch kaufen kann. Für uns war es ja nur ein kurzer Aufenthalt. Wir haben hier auf diesem Stellplatz eine Nacht verbracht und dann ging es für uns weiter, und zwar zu unserem Hersteller von unseren Fahrrädern, der Firma RSM. Die Firma ist etwa 40 Kilometer von diesem Stellplatz entfernt, also schnell von dort aus zu erreichen. So sind wir am nächsten Morgen dorthin gefahren, um uns neue Fahrräder anzuschauen, beziehungsweise die hatten wir schon ausgesucht, die wollten wir jetzt übernehmen. Wir haben lange überlegt, ob dieses Modell Mobicross für uns das richtige Fahrrad ist. Wir hatten bisher fast 6 Jahre das Modell XR von RSM, mit dem waren wir sehr zufrieden. Das hat allerdings einen relativ hohen Einstieg. Und da wünschten wir uns einen etwas niedrigen Einstieg, und daher haben wir uns jetzt für diese Fahrräder entschieden. Passend zu den Fahrrädern gibt es auch einen entsprechenden Träger für die Garage, den haben wir dann auch gleich mit eingebaut. Wir haben schon vor mehr als einem halben Jahr Probefahrt mit den Rädern gemacht, so wissen wir, was auf uns zukommt oder wie sie sich fahren lassen. Was uns natürlich immer ein bisschen noch bewegt hat, ist das Gewicht der Räder. Sie wiegen mit Akku über 30 Kilo, das ist ja nun nicht gerade wenig. Aber wir haben ja jetzt diesen guten Fahrradträger in der Garage, und wir bekommen zu diesem Fahrradträger auch noch eine Auffahrrampe, sodass es ohne Probleme in die Garage einzuladen ist, das Fahrrad. Die neuen Fahrräder sind ca. 20 cm länger als die alten. Da mussten wir so ein bisschen gucken, dass das alles passt, sodass wir noch ausreichend Platz in unserer Garage haben für Stühle und so weiter. Das ist kein Problem. Wie viel wiegst du denn? Ich wiege so 58 Kilo. Also, Sagen wir es ist 60, sagen wir 60. Und lügt doch nicht.
Das ist ja eine reine Fully-Feder hier an der Mobicross jetzt. Das heißt, es ist eine Luftfeder. Ja. Und zwar sagt man das Gewicht des Fahrers -10 in PSI. Und das haben wir ja hier drauf. Ne? Und jetzt haben wir 60, also müssen wir jetzt der Rita ihr Fahrrad auf 50 einstellen. Aha. Und somit ist das dann optimal eingestellt. Das Ganze war gut vorbereitet von der Firma RSM, sodass nach etwa einer Stunde alles fertig war und wir weiterfahren konnten und weiter auf unsere Reise gehen konnten Richtung Spanien. Wir haben uns dann noch entschlossen, 150 Kilometer weiterzufahren, und zwar nach Frankreich, Belfort. Dort gibt es einen Stellplatz, den kennen wir schon, den haben wir schon mal genutzt, und dort wollen wir jetzt hin und übernachten. Dazu aber mehr im nächsten Video. Das war's mal wieder. Ich sage Dankeschön fürs Zuschauen und bye bye, bis zum nächsten Mal.